Der Winter soll mein Frühling sein. Das Eis beweist den Hoffnungsspiegel, der viel entwirft und leicht zerfällt. Ich küsse den gefrorenen Riegel, der mir Armanden vorenthält. So oft mein Spiel ein Ständchen bringt und Seid und Flöte schärfer klingt. Ich zieh den Mond- und Sternenschimmer dem angenehmsten Tage vor. Da heb ich oft aus meinem Zimmer Haupt, Augen, Herz und Geist empor. Da findet mein Verwundern kaum in diesem weiten Raume Raum. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017